Was ist denn los hier? Boah, ey, das ist doch ein... Meine Güte, ey. Sollen wir so rauf, Alter? Oh, Junge, immer Junge, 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 Junge. Leute, ja, das war jetzt ein bisschen Gefahre. Das war jetzt mal eine Waschung, die war mal wieder höchst notwendig. Jetzt sieht es wesentlich wieder ein bisschen sauber aus. Muss gleich mal an der Verkabelung gucken. Ich glaube, ich habe irgendwie ein Kabel durchgespritzt oder so. Der Blinker läuft jetzt durchgehend.
Ja, aber das ist ja die andere Hälfte des Hobbys. Ne? Also man macht das ja auch mit Schrauben. Das ist ja... So. Jetzt aber an der kleinen Stelle nochmal was anderes. Ich möchte mal eine Gruppe supporten, in der ich mit drin bin jetzt. Bei denen gibt es nämlich auch super geilen Merch. Und zwar sind das die Quad-Freunde Werre Weser. Ich habe jetzt hier einen super geilen Hoodie. Warte, ja, einmal komplett. So ist gut. Ja, Quad-Freunde Werre Weser. Auf Facebook anzutreffen. Wirklich eine super Truppe. Also da gibt es wirklich alles von versierten Quadfahrern bis hin zu Go-Kart-Fahrern, Buggy-Fahrer, Leute, die schön mit alter Disco-Anlagentechnik hantieren. Wie gesagt, gibt super geilen Merch. Wenn ihr mit in die Gruppe rein wollt, dann schreibt doch einfach mal unten in die Kommentare was rein. Dann gebe ich die Nummern weiter und so weiter und so fort. Und oh, ich sehe gerade, ich habe den Auspuff gar nicht richtig. Oh, der ist auch ganz schön dreckig. Ja, dann gebe ich die Nummer weiter. Und dann hole ich euch da mit rein. So, ja. Suzuki ist jetzt wieder sauber. Jetzt muss ich ja nur noch diesem Blinkerproblem auf die Schliche kommen. Was auch immer das ist. Ich hoffe, es ist nur ein getrenntes Kabel oder so. Gerade die Blinker anbringen waren ganz schön Schmerz in den Arsch rein. Also das war nicht so eine super Sache. Na komm, geh zu. Ja, mal gucken. Ist noch ein bisschen dreckig, ist nicht ganz sauber geworden, aber das meiste ist wahrscheinlich nur noch Handwäsche. Ja, kurzes Video. Bleibt sauber, bleibt stabil. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi.